Kaipirinha, der Sommerdrink schlechthin. Hier eine noch sommerlichere Variation mit Ananas. Zuerst schneiden wir eine halbe Limette in vier Stücke und geben diese mit zwei Ananasstücken in unser Glas. Dazu kommen zwei Teelöffel Zucker, Zucker überall hin, jawohl, nice. Dann holen wir unser Zerstoßer-Ding ins Zerstoßen, das Ganze einmal gut, geben sechs CL Cachassa sowie Eiswürfel dazu und rühren das Ganze einmal gut durch. Wenn ihr wollt, könnt ihr das Ganze noch mit einem Ananasstück schmücken und schon habt ihr euren...